Ich hab dir nichts als Zorn vergebend, und soll dein Gott in Gnabend sein, und hat mich mit sich selbst versehnt, und macht durchs Blut des Sohns mich ein. Wo kam die Seele, warum es schließt, er war nur nichts und weiter nichts, er war nur nichts und weiter nichts. Das muss ich dir, mein Gott, erkennen, das ruhig, wenn ein Mensch sich fragt. Ich kann es nur Erwarnung nennen, so ist mein ganzes Herz gesagt. Ich freue mich und bin erfreut, und trübe dir an Herzigkeit. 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 Untertitelung des ZDF, 2020